Oh mein Gott, kann ich das fragen? Okay. Ja. Wer von Jetzt, uns oh. wird am ehesten von euch vier einen Heiratsantrag machen? Es ist ja so logisch. Doch, jemand von uns. Eine extrem schwierige Frage. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin wieder mal mit ganz speziellen, coolen Gästen, nämlich mit dem Adi. Und mit dem. Boah, ich sind so unmotiviert! Das ist der Can und dann bist du Mara. Was machen wir heute? Ihr habt es im Titel sicher schon gelesen. Es geht darum, dass wir haben alle so Plättchen mit unseren Namen, wo Adi drauf steht, Can, Nadi und Mara. Und es geht darum, dass wir Fragen stellen, wie wer von uns hat am ehesten, keine Ahnung, ja. Und wir müssen dann alle unsere Vermutung draufgeben. Und wir haben ganz viele, wie soll man denn Fragen? Ich habe auf Insta gefragt. Ey, steck mal den Scheiß Licht rein. In jedem Video, das ich mit der Nati filme, geht das hure Licht an. Wir haben übrigens auch noch beim Adrian ein Video gefilmt und bei dem nicht, weil er macht kein YouTube mehr und sie macht sowieso kein YouTube. Darum schaut beim Adrian vorbei und ich will gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mit dem Video an. Let's go! Oh mein Gott, sind wir scheiße gewesen. Ey, ist wirklich bei jedem Video genau Aber er Scheiße. Du bist aber maximal scheiße gewesen. Nein, ja, aber. Ja, ist echt scheiße. Wer würde eher Sex mit dem gleichen Geschlecht haben? Oh mein Gott, das ist ja schwer. Achtung, fertig, los. Ah, was? Ja, Mara ist wahrscheinlich eh asexuell, darum wird sie am ehesten machen. Nein, Mara hat Macht keinen einfach Sinn. die Mara entdeckt noch, dass sie eigentlich auf Frauen steht und nicht auf Stimmt. Männer. Stimmt, ja. In dem Fall, für mich könnten es beide von euch sein, weil so unter Frauen habe ich das Gefühl. Der Can, Ist doch weil nicht der so Can schlimm. ist sicher so offen für, keine Ahnung was. Für Schwanz. Das ist das Einzige, schwer mal probiert. Vielleicht. Gut. Ich muss los, glaub. Wer würde eher zweigleisig fahren? Komm, ich weiß doch auch nicht. Ich mach 3, 2, 1. Was? Was? Das ist der Kann ich mal Adi. eine Freundin, Alter? Ja. Wie will ich denn zweigleisig? Du mit deinem TikTok-Fame schnappst du da mal auch deine 12 Girls. Ja gut, man muss sagen, wenn man die Möglichkeit hat, zu zwei Girls zu nehmen, dann macht das nicht wieder. Oh mein Gott. Wer wird am ehesten etwas mit dem Mark Galaxy anfangen? Ich weiß ganz genau, wer jetzt kommt. weiss Es gibt nur ganz genau, eine Lösung. Es gibt nur eine Lösung. Nein! Zwei, eins. Nein! Nein! Nein, safe die Mara, Alter. Eben! Ja. Nein, also, schau mal. Nein, Frau! Sie gleichen sich ja nur schon halb. Wer würde am ehesten ein Porno drehen? 3, 2, 1. Hau safe, Alter! Yes! Das ist einfach nur. Hey. Das habt ihr euch selber genommen! Ja, Alter. Ich glaube, in Zukunft Ja, zusammen wird das nicht so schlimm Porno sein. Hä? Können ja zusammen statt Porno drehen. YouTube können einfach Pornos drehen. Und dann wird der Marc eifersüchtig. Wer würde eher eine Giraffe als Haustier haben? Wow! Okay, Ich weiß schon. ich auch. Logisch nimmt jeder sich selber, aber ist gut. 3, 2, 1. Ja! Yes! Hey, die Giraffe ist weißt du geil. Ja, okay, aber die ist halt. Also, Doch, er ist schiessen so da auch unten. geil. Ja, scheiße. Oh mein Gott, wenn Scheiße ist mega Ich will doch keine Giraffe. Größe Weißt du, ich bin jetzt da auf dem ersten Stock und dann kommst du so auf meinem Fenster vorbeischauen, hallo. Dann ist aber ein kleiner Giraffe, Alter. Safe kommt die Giraffe höher als der erste Stock. Ja, mit dem Kopf können nachher so durchs Fenster rennen. Ja, nein, zweite. Niemand. Doch, Nie. safe. Nein. Doch, so eine Giraffe. Weißt du, wie groß ist eine Giraffe? Sich den ersten Stock. Wer würde eher eine Bank ausrauben? Ja, safe. 3, 2, 1, go! Hä? Hä? Klaut schon! Hä? Was? Ich? Doch, ihr habt auch schon mal in einem Video gesagt, dass sie mal geklaut haben und so. Ja, aber eine Bank. Ich kann Hallo? mich doch nicht selber nehmen, Bro, wenn ich es will um eine mich- Bank ausrauben geht. Digga. Da ist der Adi der Mann dafür. Hey. Nein, ich habe auf einer Bank geschafft. Der Ja, Adi wieso ich? Ich kann nicht mal ein Zug Eben, du hast auf einer Bank geschafft, du kennst die Vorgänge, du wirst dort einsneaken, ohne dass jemand etwas merkt. That's what I'm saying, that's what I'm saying. Ja, aber wieso ich? Ich Keine bin letzt Du wahrscheinlich. wirkst einfach so dumm. Wer von uns wird am ehesten einen Monat lang die gleiche Unterhose anhaben? Einen Monat. Okay. 3, 2, 1. Wieso Mara? Keine Ahnung, ich kann irgendjemanden nehmen. Ich habe keinen Plan, wer von uns am längsten drunter Wieso sagt. du? Keine Ahnung, weil ich wahrscheinlich am ehesten der wäre, der irgendwie so einen Monat würde im Rumgammeln. Wald hocken und am Feuerli mit. Okay, wer würde am ehesten für YouTube-Ruhm jemand aus der Runde töten? Also für Fame jemand töten aus der Runde. Wer das am ehesten würde machen? Oh mein Gott. Drei. Mara, Mara, ich muss das auch überlegen. Das ist jetzt Es passiert jetzt etwas ganz Seltenes. Die Mara denkt einmal. Drei. 3, 2, 1. Nati. Nati! Oha! Mara, ich glaube, wir müssen anfangen, Waffen zu nehmen, um mich zu schützen. Nati und ich sind echt gefährlich, Mann. Wir sind wirklich gefährlich, Digga. Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe ja mich selber nicht können nehmen, darum. Wer würde am ehesten bei Adam sucht Eva mitmachen? Boah, ich weiss es. Ich möchte kurz erklären, was das ist. Es geht einfach darum, dass eine Sendung ist, wo man nackt ist, oder? Ich versuche, ja. Ja, okay. Drei, Achtung, zwei, fertig, eins. Los! Hä? Was? Yes! Mara! Der Adi macht definitiv Nein, Nati, du schaust all die Sendungen. Ja, aber sie würde doch nicht So. ja, Ich bin niemals nackt. Aber die, die sollen schauen, machen nicht mit. Ich hätte eben auch gedacht schon, aber dann habe ich gedacht, der Adi ist. Nein, eigentlich, ich bin eigentlich Doch, sie ist so schon scheißegal, wenn du nackt bist. Ja, Ich würde das schon mal haben mitmachen. immer alle Schon bei das Wetten, du hast dich einfach irgendwo auf der Straße umgezogen, ist dir scheißegal gewesen. Ja, aber das ist noch ein bisschen anders als ein Blöß. Ich bin irgendwie, sind meine Hemmungen seit den letzten 2 Tagen so von 0 auf Letzten 2 Tage. 200 gewachsen. Wer würde am ehesten im Wald gehen und ein Zelt aufbauen und dort gehen wohnen? Ja, auch safe. Definitiv. Jo. 3, 2, 1! Ja. Ja! Oh, das erste Mal einstimmig. Ja, das ist einfach safe, das ist so Ich bin einfach der Survival Boy. Wer? Oh mein Gott, kann ich das fragen? Okay. Ja. Wer von Jetzt uns mal. wird am ehesten von euch vier einen Heiratsantrag machen? 3, 3, 2, 2, 1. Wieso ich? Ja, weil du bist die, die da irgendwo am meisten will heiraten. Bin ich das? Willst du nicht heiraten? Ich habe den Can geraten. Aha, nein. Bei mir darf auch die Frau den Antrag machen. Er ist einfach ein Pussy. Er getraut sich nicht. Ja, nein, ich bin einfach der Romantischste in der Runde. Darum haben alle mich genommen, weil sie wissen, dass ich der Ja, Einzige der bin, Can der so ist der einen Romantisch. richtig schönen. Ja, und wir haben sie nicht genommen, weil sie wissen, dass ich das Leben lang Single bin. Ja. Lol, Mara ist ja wirklich einfach nur ein I und dann ist Maria. Ja. Wow! Scheisse. Wow. Nicht Nati, ist einfach Nadi. Aber Nadi! du bist einfach. Nadi! Nadi! Du bist einfach Haben wir eine Mischung zwischen unseren vier Namen? Chantara-Style. Nadaran! Nadaran! Nadara. Nad, Ad steht für Adi, An ist für Can und Ra. Nadaran! Nadaran ist für Can und Maranheim und Nad. #Nadaran in die Kommentare. Das ist ein bisschen ein Brauch im Osten, so der Nadaran ist so einmal im Jahr. Könnt ihr mal einen Hashtag für uns in die Kommentare schreiben? Ja, stimmt. Die Fantastischen Vier! Ja, die vier Musketiere. Wenn man mal alle Anfangsbuchstaben würde nehmen, ist es Magen! Magen. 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 Nein! Magen! Gman! Gman! Mann. Gman! Wer wird eher am 2 Uhr morgen nüchtern und nackt im Zürichsee go baden? Ja. 3, 2, 1. Was haben wir gemacht? Adi. Kann Can. Ah. Was Der Adi, weißt du, weißt aber du? der Adi sauft. Can sauft. Nein, nüchtern. Hey, Nüchtern. Ja, dann ist eigentlich schon der Can. Alle meinen so, der Can ist so voll der Überlebensheld und macht Er so ist voll der Sachen, Nackte. die mega krass sind, in Zürich See baden ohne Badehose. Hä? Das kann nur unser wahrer Überlebenskünstler, der Can. Ja, logisch. Nein, er ist so ein Tarzan in Real Life. Tarzan. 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 So, jetzt können wir den klassischen Move machen. Und 3. Wow, jetzt ist er wahrscheinlich nicht mehr im Bild gewesen. Ja, das war's gewesen mit dem Video. Gehen beim Adi sein Video vorbeischauen. Es ist mega lustig geworden. Es ist wirklich mega lustig Wenn es noch nicht geworden. gedreht. Genau. Und lasst ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Und wenn ihr ein weiteres Video wollt mit dieser coolen Gang. Bäh. Ich bin auch nicht der Umami gewesen, Mann. Weißt du? Ja, dann wollen alle so. Sind wir nicht herzig? Können wir das bitte als Familie. Thumbnail nehmen? Vergesst nicht, mich zu abonnieren, wenn ihr kein Video von mir verpassen. Und was müssen wir noch machen? Und ihr müsst mir auf Instagram folgen. @jambo. Oh, sorry. Glocken aktivieren, wie macht man das? Bumm. Bing bong! Ja, genau so. Dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!